Die gute Nachricht ist, dass sie auf dem Rückweg sind. Die schlechte Nachricht ist, dass ihnen deutsche Jäger an den Fersen kleben. Das wird nicht einfach. Aber sie müssen durch den Canyon fliegen. Sie müssen ihr Flugzeug um jeden Preis mit den vorhandenen Waffen vor den feindlichen Jägern schützen. Der Feind wird sie nicht kampflos durch den Canyon entkommen lassen. Viel Glück, meine Herren. Verdammt, wir kriegen Besuch! Jäger auf 6 Uhr und 8 Uhr. Noch mehr im Anflug. Fliegen Sie tiefer in den Canyon, dort wird es Ihnen zu eng. Das geht nicht, da kommen wir nicht durch. Sie haben keine Wahl. Bringen Sie uns runter! Schon gut, nicht schießen. Wollen Sie uns alle umbringen? Na dann los. Gut. Wir sind schon wieder mittendrin. Sie haben dich erwischt! Feindlicher Jäger auf 6 Uhr. Angriff! Angriff! Treffer! Feindlicher Jäger auf 3 Uhr. Feindlicher Jäger auf 11 Uhr. Bin getroffen! Deckt mich, ich greife an! Egal wen! Wir sind Feindlicher Jäger auf 5 Uhr. Für Reich und Führer! Uns hat's erwischt! Bin getroffen! Gebt Deckung! Wir brennen! Feindlicher Jäger auf 5 Uhr. Mein Flieger ist beschädigt! Ich steige aus! Ich will nicht sterben! Wir nehmen sie in die Zange! Treffer! Feindlicher Jäger auf 5 Uhr. Also. Ich glaab, das überleben wir nicht. Hier vorne. Blitz. Angriff von vorne! Feindlicher Jäger auf 8 Uhr. Ich hab ihn! Mein Flugzeug brennt! Ich werde sterben! Hilfe! Angriff von hinten! Wir sind getroffen! Angriff von der Seite! Feindlicher Jäger auf 3 Uhr! Feindlicher Jäger auf 10 Uhr! Den haben wir nicht getroffen. Angriff! Angriff! Ja, wir brennen! Feindlicher Jäger auf 7 Uhr! Deckt mich, ich greife an! Zieh hoch! Zieh hoch! Feindlicher Jäger auf 6 Uhr! Oh. Der gehört mir! Für Reich und Führer! Treffer! Ich hab einen! Gut, das war auf jeden Fall nix. Dann tun wir das nochmal machen. Aber ohne Intro. Müssen mer besser aufpassen. Sterbt, ihr Schweine! Ich hab ihn! Feindliche Jäger auf 3 Uhr. Wir nehmen sie in die Zange! Wir sind getroffen! Angriff von vorne! Uns hat's erwischt! Sie haben mich erwischt! Angriff von hinten! Wir brennen! Feindliche Jäger auf 16 Uhr! Zieh hoch! Ich bin getroffen! Er verbrennt! Angriff von der Seite! Feindliche Jäger auf 5 Uhr! Angriff! Angriff! Treffer! Deckung! 60, ich greife an! Ich hab ihn! Feindliche Jäger auf 12 Uhr! Mein Flieger ist beschädigt, ich steige aus! Ich hab ihn! Feindlicher Jäger auf 8 Uhr! Er war spitze! Wir sollten zur Air Force! Für Reich und Führer! Wir sind getroffen! Uns hat's erwischt! Feindlicher Jäger auf 1 Uhr! Da is er. Feindlicher Jäger auf 10 Uhr. So. Er geht runter. Der gehört mir. Das macht mehr Spaß, als Wild zu jagen. Ja, hochschießen. Sterbt, ihr Schweine! Wir brennen! Feindlicher Jäger auf 10 Uhr. Sie haben mich erwischt! Wir nehmen sie in die Zange! Zieh hoch! Zieh hoch! Bin getroffen! Feindlicher Jäger auf 6 Uhr. Oh, Gott sei Dank. Grad noch irgendwie. Gut, Hauptsache, wir haben's geschafft. Und weiter.